Faith, ich habe hier genau das Richtige für dich. Nomad? Wo bist du? Ich habe eine Glitch-Mod in die Finger bekommen, die mit deinem Beatlink funktionieren müsste. Ich habe dir eine Kopie geschickt. Du kannst sie nutzen, um durch die Lüfter bei Zephyr zu kommen. Probier's aus und triff dich da mit mir. Wir haben ein Problem. Nett. Danke, Nomad. Ich bin unterwegs. Ich wusste, das gefällt dir. Noah hat dafür gesorgt, dass sich die Karawane unauffällig verhält und sich langsam einen Ruf aufbaut. Ich schätze mal, damit ist es jetzt vorbei, was? Hier ist eine Zecke innerhalb des Sicherheitsbereichs von... Alles klar, ich bin in Position. Ich warte hier auf dich. Faith, wo steckst du? Oh, hey Noah. Faith hilft mir hier gerade bei etwas. Schon wieder? Was ist es diesmal? Tut mir leid. Je weniger du weißt, desto besser. Aber es ist für eine gute Sache, versprochen. Verdammt, macht denn hier jeder, was er will. Faith, komm bei mir vorbei, wenn du fertig bist. Wir müssen uns unterhalten. Also, was ist los? Hab gehört, du bist Gabriel Kruger begegnet. Sowas in der Art. Okay, hör zu. Kruger-Sec hat angekündigt, härter gegen die Runner vorzugehen. Und sie stellen überall in der Stadt diese riesigen Antennen auf. Man sollte ihnen einen Denkzettel verpassen. Ganz meine Meinung. Ich denke, Kruger-Sec wäre nicht erfreut, wenn jemand diese Antennen zerstört. Und mit jemand meinst du wohl mich? Hey, ich würde selbst machen. Aber du kannst einfach besser kämpfen, Faith. Na schön. Aber halt Noah aus der Sache raus, ja? Schon klar. Ich halte von hier aus Ausschau. Nomad, ich bin bei der Antenne. Also wenn ich das hier jetzt einfach ausreiße... Perfekt, es hat funktioniert. Das Ding schaltet sich ab. Gut, der Punkt geht an die Guten. Und K-Sec schickt Verstärkung. Du solltest zusehen, dass du von da verschwindest. Und zwar schnell. Control an alle Einheiten. Begeben Sie sich umgehend zur Position des Objekts. Faith, ich hoffe sehr, du bist nicht mehr in der Nähe dieser Antenne. Versuch außer Reichweite ihrer Scanner zu kommen, Faith. So kannst du sie abschütteln. Control an alle Einheiten. Unsere Sensoren registrieren nicht das Geringste. Setzen Sie die Suche dennoch fort. Control an alle Einheiten. Sie ist weg. Brechen Sie die Suche ab.
Leute haben Angst vor Casing. Aber selbst Casing hat Angst vor uns. Ist das eine Sache? Hier ist Betreten verboten. Danke dir den Rücken frei. Da bist du ja wieder. Denk daran, dass du in dieser Gemeinschaft nur so gut bist wie das Bild, das die Leute von dir haben. Wie gut du wirklich bist, spielt dabei keine Rolle. So dämlich all dieses Getue und Aufgeplustere auch ist. Es war ein tolles Gefühl, wieder zu rennen. Und du hast dich richtig gut geschlagen. Eine letzte Sache noch und wir sind fertig. Noah hat irgendwas von der Lieferung erzählt. Ja, unser täglich Brot. Ich habe zufällig ein kleines Paket, das abgeliefert werden muss. Du kannst es dort drüben abholen. Heutzutage sind alle Pakete mit dem Beat verbunden. Du müsstest den Bestimmungsort also auf deiner Karte sehen. Ach, ich erinnere mich noch an eine Zeit, als man für sowas nicht mehr als eine Adresse und seinen verdammten Verstand hatte. Ich habe gerade die Bestätigung erhalten, dass das Paket abgeliefert wurde, Faith. Ich würde sagen, du bist so bereit, wie du nur sein kannst. Und ja, ich habe jetzt auch ein Beatlink. Ich benutze es allerdings so selten wie möglich. Man weiß nie, wer mithört.